Wenn es Winter wird, ein Gedicht von Christian Morgenstern, für Birte und Wiebke. Der See hat eine Haut bekommen, sodass man fast drauf gehen kann, und kommt ein großer Fisch geschwommen, so stößt er mit der Nase an. Und nimmst du einen Kieselstein und wirrst ihn drauf, so macht es klirr und ditscher, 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 dirr, heißer, du lustiger Kieselstein. Er zwitschert wie ein Vögelein und tut, als wie ein Schwäblein fliegen. Doch endlich bleibt mein Kieselstein ganz weit, ganz weit auf dem See draußen liegen. Da kommen die Fische haufenweise und schauen durch das klare Fenster von Eis und denken, der Stein wäre etwas zum Essen. Doch so sehr sie die Nase ans Eis auch pressen, das Eis ist zu dick, das Eis ist zu alt. Sie machen sich nur die Nase kalt. Aber bald, aber bald werden wir selbst auf eigenen Sohlen hinausgehen können und den Stein wiederholen. Sie machen sich auch den Schone.